Saletti miteinander. Willkommen zurück bei den Spritey Thugs. Hallo Halletti. Zusammen! Ah, hallo zusammen. Wie geht's? Wie geht's? Wie steht's? Supi. In unserem Haus jedenfalls sehr gut, schau mal. Ja, das sieht schick aus. Oh, Der schöne oh. Very, very chic. Da kann ich nur sagen, Schick, egal wie viel Kraft du hast, wir haben Minecraft. Ja, schau, jetzt verwacht Ja, das es ist langsam. richtig. Hä? Leck, jetzt verputzt. Ja, jetzt. Ja. Der Schulti hat es gerade verputzt. Schuld, ja. Okay. Ja. Ja, dann. Oh, ich hätte mich sollen ernst taufen. Ja. Ernst Let's Plays. Serious. Ja, Ernst. Ja. Not, was machen wir? Party. Fette, fette Party. Party! Ja, was du willst. Ich will am Haus weiterbauen. Dann schieß los. Was Also möchtest ich will du das in bauen? ihrem Haus weiterbauen, meine ich. Aha. Was hättest du gern? Ja, ich bin einfach noch nicht so zufrieden mit allgemein. Ja, es ist auch ein bisschen, der Grundriss ist auch ein bisschen blöd. Ach, du bist blöd. Ich hätte gerne noch so einen Durchbruch da. Weißt du, jetzt musst du so rundum laufen irgendwie. Ja, das stimmt. Das Problem ist halt, dass man das Lager müsste abräumen. Aha, man könnte natürlich zwischen den Kisten das Holz wegnehmen und jeweils die Löcher machen. Hey, I like the idea. Oder auf der Gegenseite ebenfalls Kisten an tun. Und hinten eine Tür, das wäre auch noch cool. Jo, kannst du gerne machen. Nein, ich muss doch das Holz wegschaufeln. Die Erde. Das Holz wegschaufeln. Holz wegschaufeln, ja. Ja, ich könnte lachen, wenn ich etwas falsch Ja. mache. So Sachen Ja, finde ich Das Einzige, was euch zum Lachen bringt. Versprecher ist das Beste. Das ist ja gut gewesen jetzt. Ja, Ja, genau. dein erster guter Witz heute. Sieh, ich habe harmlosen Humor, weißt, ich kann einfach über irgendetwas lachen. Ihr müsst über Leute lachen, euer Humor verletzt. Das stimmt, ja. Wir sind so Dings, Stefan Raab Humor. Das wäre jetzt eine sehr schwierige Sache gewesen, nicht zu lachen. Ja. Bring noch einen, Checo. Schön ist anders, aber Was ein Versprechen. Es ist genug na Uhr. Ist das ein Otto? Nein, es ist ein echter. Vom Südwestdeutschen Rundfunk irgendwie. Ah ja, stimmt. Die Hast du das schon Ölböeninsel. Ah ja, genau so einer. Ja. Ja. Es ist genau na Uhr. Die Null, now, null. So geil. Wie kannst du so etwas falsch sagen? Oder der, der Putzfimmel falsch gesagt hat. Futzpimmel, wirklich? Wie kann man das falsch sagen? Futzpimmel. Putzfimmel. Und die Fußballer sagen regelmäßig, man soll den Kopf nicht, nein, den Sand nicht in den Kopf stecken. So sagt es aber der Trainer schon. Aha, ja, genau. Der Uli. Ja. Deinem Meerschwein geht's gut, Checo. Ja, sie pfeifen, sie sind irgendwie. Also Die Fresssucht. Pfeifen. Tinnitus. Ja, stimmt, ich habe gar kein Meerschwein. Tinnitus. Ja. Nein, sie sind wirklich Problemschweine. Sie haben irgendwie Fresssucht. Ohne Brechen. So Immerhin schlimm. ohne Brechen. Ja. Ja, das ist ein bisschen komischer Grundriss. Das ist der Sprite Grundriss. Spreizi. Spritzi. Spreiz ihn. Oh, es regnet rein. Weißt du, das könnte man mal spielen, wenn so es langweilig ist. Nein, sag's mir. Haben ihr das auch gemacht in der Schule früher? Ich gehe in die Ferien, packe meinen Rucksack und nehme mit. Fünf Heutzutage Birken. mit meinem Gedächtnis, ey Mann, ey. Ich muss, glaube ich, schon bald aussetzen. Ja, Mich dunkt's, wenn sie in der ganzen Klasse irgendwie zweimal rundum gemacht irgendwie. Gut, da bist du noch jung und Ja, das saure Zeug da oben ist noch gelaufen. Ja, wir könnten es mit Minecraft-Gegenständen machen. Oder im GTA mit GTA-Gegenständen. Okay. Ich packe in meinen Rucksack einen Stack Rüebli. Lapis Latium. Ja, das kann ich nicht mal Scheitert schon. Also ich packe in meinen Rucksack Rüebli, Lapis Latium und Erde. Ein Stack Rüebli. Ja, muss das sein. Also ein Stack Rüebli, Lapis Latium und Erde. Lapis Latium. Ist das etwas Habe ich es falsch gesagt? Verstrahlendes? Ja, Lazis Lapium. ja, so ist richtig. Gut, ja, also haben wir das auch. Ja, der Rucksack gepackt. Ja. Sensational. Was für ein Spaß. Ja, du siehst, ja, heutzutage kann die Leute nicht mehr die gleichen Sachen unterhalten wie früher. Ja. Also bei euch hat jetzt echt Mühe, wie ich euch sollte bei der Stange halte. Alles ist doof und langweilig und veraltet. Das ist die heutige Jugend, oder? Ihr, die mit Handy aufgewachsen sind und Gameboy und. Ja. Stimmt, ja. Was Ja, macht schon denn recht euch noch so junge Freude Schlaufe. heutzutage? Das neue Texture Pack. Stimmt, wenn wir wieder mal Genial. weg. Warum nicht? Gibt doch noch blöder, oder? Das Comic ist geil. Stadt gibt's noch, hä? Mhm. Comic ist ganz übel. Und Fantasy auch. Ja, wie machen wir das Lager am besten? Ich habe, glaube, das Handy noch gestellt. Dann schaue ich auf meiner Uhr. 40 Minuten minus 5 minus 25. Also noch nicht so lang. Noch nicht so lange. 10. Doch schon. Ja. Gut, das Rucksackspiel ist jetzt recht lang gegangen. Ja, eben, ja. Bis du die Begriffe wieder gewusst hast. Richtiger Zeitfresser gewesen. Ja. Ah, das Lager passt mir nicht so. Was das Ursprüngliche? Musst du das Hinder aufsetzen, oder? Ja, es passt eben nicht. Oh, steht der Stege. Es passt eben nicht in den Grundriss rein. Also das ist ja der Grundriss vom Grundhaus. Ja, und der andere ist dann so drüber gelegt, so komisch. Ja, da müssen wir noch etwas überlegen. Ja. Ah, ja, Zeit. Wir haben keinen Zeitdruck. Ja. Solange es regnet von aussen. Hier ist ein bisschen sehr Dünkel. Checo, was grabst? Ah, dort hinten, okay. Ja, Auf dieser Seite ist das ganze Gras eins zu tief. Das ist ein bisschen Wie ein bitte? Problem. Wo denn? Ja, oben ist das Gras zu hoch. Weißt du, dass wir Ah, eben durch beim Feld hinten. Ja, Ja, es nervt ein bisschen. Das finde ich auch. da auf dieser Seite eben auch. Können's Ja, eins ich meine, das aushebeln? könnte man schon alles ändern. Ja, ist einfach ein bisschen, ja. Gut, wir können das ganze Kuhzeug ein bisschen. Ja gut, das wäre nicht so schwierig, ja. Alles eins absetzen. Nein. So. Vergiss immer Essen. Das ist nur im echten Leben so wäre. Merkst du es dann irgendwann? Mhm. Ein Pferd im Garten. Ein Pferd. Ein Pferd. Pferd zur Schule. Ah, Ein So Ferdinand. sieht's was aus. Was ist eigentlich da aussen? Da schaut ein bisschen Mauer raus. Ist das normal? Darf sie da? Welche Mauer? Da schaut so ein bisschen, ja, da hat so eine Mauer. Wo bist Ah, du? ja. Ja, da hinten, rein. Aha, da, ja. Das ist auch nicht so schön, da muss ich dann auch etwas schauen. Nur ausbessern. Du, der Regen geht mal ein bisschen auf den Säckel. Was wäre gerade der Säckel? Der Regen. Der Schon? Ronald. Mhm. Wegen dem Audio. Ja. Ich fühle mich so feucht. Okay. No further comments. Mhm. So, Sele. Aber ich glaube, die Sonne drückt. Schön. Was ist denn wieder? Ah. Zombie. Son of a Zombie. Son of a Z. Haben wir den Zombie, den C-Dingsbums gesehen? World War Z. Ah, ja. Nein. Ist der sehenswert? Mit dem Was? Brad Pitt schon. Nichts Spezielles, so ähnlich wie I'm Legend. Ah, okay. Oh, geil. Jetzt habe ich aber den Anfang noch geil gefunden. Der Anfang? Ja, Das ist auch mehr so ein Film, wo du einmal schaust und dann hast du ihn irgendwie gesehen. Ja, das stimmt. Ich habe ihn schon etwa 10-mal gesehen. Ja, ich finde einfach die Atmosphäre Was? irgendwie World geil. War Z? Ja, das finde ich auch. Nein, Minecraft. Minecraft. Nein, Legend. Ah ja, der ist schon besser als World War Z. Aha, du, Ah, den ah, meinst du du. meinst, Ah. du meinst den Anfang von World War Z, findest du geil noch? Ja. Ah. Nein, ich mein, nein. Wir verstehen uns wieder. Ah. Nein, ich meine den Anfang von, Drei. ja, vom anderen. Ich bin gerade ein bisschen abgelenkt. Ah, je. Ich könnte eigentlich noch Filmkritik Ganz- machen mit dem Einfach, aha, ja. dem Wissen, was wir haben. Ja, ist der Jetzt Anfang mal- finde ich noch geil von dem anderen da, ja. Ja. Ah, ich auch. Nein, nicht von dem. Ich muss unbedingt schnell pissen, Entschuldigung. Natürlich. Ein Break. Lass das Mikrofon einfach dort. Ja, sonst gibt es ein Unglück und einen Kurzschluss noch. Ja, genau. Das wollen wir nicht. Also bin gerade da. Ja, schön. Schön. Du, Knot, jetzt erzähl mir aber gleich, welchen Anfang. Den Anfang weiss ich einfach, wo es geheissen hat. Nein, ich meine, ja, ich finde einfach den Schluss, muss ich sagen, nicht so geil. Aber Ah, dann, der erste Part wo da vom Film, meinst du? Ja, wo er noch ganz allein ist und so und es sind noch keine komischen Monster rum und ja. Ah, ja, natürlich. Ja, logisch. Aber am Anfang finde ich es recht geil irgendwie, wo er so... Ja, wie das Ganze entsteht und wenn er dann allein in der Stadt hockt. Ja, genau, das ist sehr geil. Und cool finde ich aber gleich, dort ist es irgendwie noch düster, wo er sich irgendwie da verheddert, respektive die Zombies haben ihn austrickst, oder? Und dann hängt er doch am Fuß irgendwie so in der Luft oben, oder? Ja, ist das am, Weißt du, welche wann ist Szene das? ist? Ah, das ist nachher. Ja, es hat schon ein paar gute Szenen, aber es ist einfach dann irgendwie hat Dort, wo das, der Hund auch umkommt, oder? Das ist noch Ja, das stimmt, ja. Eigentlich kann man sagen, ab dann wird es schlecht, wo der Hund stirbt. Also schlecht einfach. Ja. Ja. Es nimmt einfach so, ja, irgendwie, ich hätte dort nicht einmal so Zombies, oder nicht so viele Zombies gebraucht. Ja, schon. Ja, ich weiß auch nicht. Gibt es echt einmal ein 2? Sollte mal Meinst du, so wo man sieht, wie er dort in die Dings kommt, Gerüchte ja? geben. Ja, es wären schon viele Möglichkeiten da, um zu erweitern. Er ist doch dann in das Dorf gegangen, oder? Wo es noch ein paar Überlebende gehabt hat. Aha, ja. Weiß gar nicht. Gut, wahrscheinlich ist es aber schon von Walking Dead schon tausendmal erzählt worden. Gut, das stimmt, ja. Hast du noch nie Die haben gesehen, gell? wahrscheinlich- Nein, also die ersten drei Episoden. Aber die haben jetzt wahrscheinlich alles gemacht, was man irgendwie mit Zombies kann machen kann. Von dem her müsste jetzt Ja, das einfallsreich sein, wenn es das So, zweimal und machen. zurück sind wir. Hoi, Schulki! Hoi, hoi, hoi. Ist geklärt. Tut mir leid. Yep, Muss auch sein, gell, wenn man so viel Tee trinkt. Das ist so. Hat dir der Anfang die, Kanalisation dankt's. hat dir die erste Episode nicht gefallen? Nein, das hat mich so aufgeregt. Was hat dich aufgeregt? Ja, der Hauptprotagonist, hast du das Gefühl, der hat einmal gefragt, was überhaupt passiert ist. Aha, Er hat es einfach akzeptiert, dass jetzt plötzlich Zombies rumlaufen. Nie jemand gefragt, was los ist. Er hat einfach angefangen, die zu bekämpfen. Und ja, es ist. Ja, ich weiß. Ja, es ist nicht gerade die realistische. Nein, es hat mich jetzt nicht gerade mitgerissen, irgendwie von Anfang an. Aber wahrscheinlich, wenn du irgendwie 10-mal geschaut hast, dann kannst du wahrscheinlich nicht mehr aufhören. So. Ja, eben. Die ersten drei Episoden habe ich nicht gefunden, ich habe etwas gesehen, wo ich irgendwie nicht schon kenne. Ja, das stimmt schon. Better Call Saul muss ich unbedingt mal schauen, das habe ich jetzt immer noch nicht gesehen. Ja, das ist noch witzig. Wie ist es eigentlich, wenn sie wirklich eine eigene Sache aufbauen oder ist es doch irgendeine Fortsetzung von Breaking Bad? Es ist schon eine eigene Sache. Es ist Also hast du nicht das Gefühl, sie Teil- wollen es irgendwie kopieren oder den Stil oder so? Ja, es hat schon einen ähnlichen Stil. Es hat ja auch gewisse ähnliche, wie sagst du, Editoren oder Creator oder irgend so etwas. Aha. Und die bringen schon ihr Ding, ja, aber es ist weniger so düster, sondern mehr so witzig. Also so, es ist ein bisschen lockerer als Breaking Bad. Breaking Bad ist ja recht düster ständig. Und habe ich das recht mitbekommen? Der Saul hat nicht schon immer Saul geheißen. Richtig, ja. Okay. Ja, so wie bei, also ist noch nicht rausgekommen, Wie so, dass er sich dann so genannt hat. Also ja, oder ab wann das macht. Dass er das Aha, macht. Jetzt heisst er immer noch anders. Er heisst immer noch anders, ja. Na, cool. Wir haben zwar mal ein Flashback gesehen. Von früher, aus jungen Jahren. Und dort hat er sich einmal so genannt. Saul. Saul Ganz jungen Jahren? Man. Ja. Also ganz jung, ja. Ist noch schwierig zu sagen. Sie haben ihn halt jung gemacht. Aber es ist noch so vor seiner Anwaltskarriere. Ja, aber ist noch witzig, eben für so einen Anwaltsfilm und so. Und vor allem der Mike spielt auch noch eine witzige Rolle. Der ist ein witziger Ist das Zeitgenosse. sein. Was ist das? Sein Ja, Schafft der er spielt für ihn? Breaking Bad, schafft er, glaube ich, für ihn, ja. Dort ist er ja, glaube ich, so ein Killer oder Detektiv oder irgendetwas. Ja, so macht er ein bisschen alles, was irgendwie so, ja, Ja, genau. anfällt. Richtig. Aber gleich hätte es mich auch interessiert, am anderen seine Geschichte. Wie heisst der? Am Gus seine Geschichte. Aha. Ja, wer weiß, ob der neues Spiel kommt. Weil sie haben ja, es ist ja nicht klar gewesen, wie es die neue Serie wollen nennen, respektive wer der Hauptprotagonist ist. Ob sie wollen die Story vom Saul erzählen oder die vom Gus. Schon? Und da haben sie dann gefunden, ja, im Saul schaut man vielleicht lieber lang zu, weil er halt so viel Witz hat, oder? Ja, das stimmt. Wo der Gus ist zwar interessant als Charakter, aber eher ein ruhiger eigentlich, sagt nicht wahnsinnig viel, oder? Ja, das stimmt. Aber vom Hintergrund hat es, glaube ich, viel zum Erzählen gegeben, weil er ist ja irgendwie von Chile, aber dort existiert irgendwie sein, ja, ist irgendwie nichts mehr zu finden von ihm oder seine Identität und so. Ja. Und bin er überhaupt in das ganze Pollo Hermanos reingekommen ist und die ganze Geschichte. Ja. Ja, aber eben, ich weiss, haben sich die jemals getroffen? Oder miteinander zu tun gehabt? Der Saul und der Gus. Weil je nachdem taucht er vielleicht mal noch auf. Der Saul und der Gus? Die haben nicht gross zu tun gehabt, glaube ich, oder? Nein, ich glaube nicht. Nein, weil der Saul ist ja nie wirklich vor Ort an mir dabei gewesen. Also, ich glaube. Wer sich auch nie getroffen hat, war der Jesse und der Walt Jr. Schon? Mhm, kein einziges Mal. Wieso hat man auf das gewartet, oder ist das Nein, ich habe es einfach in der Feststellung, Trivia vom Wikipedia steht, dass die sagen sich nie begegnet. Ah, ist das so ein Fun Fact? Ja, genau. Also Fun Fact, ja, ist einfach irgendwie. Alle anderen haben sich schon irgendwie mal gesehen, oder? Aber sie nicht. Okay. Ja. Ja. Ist fies, der Schulte kann gar nicht mitschwätzen. Wenn wir ein bisschen mehr über Desperate Ja, hab ich Housewives nie schwätzen oder so. Ja, das wäre ich besser. Ja. Keine Schaufel mehr. Ja, nehmen wir. Leck, wenn ich gewusst hätte, dass so viel leichter zum Abtragen ist, hätte ich es sein lassen. Aber ja, wahrscheinlich hätte ich sollen sprengen, wie du mal gesagt hast. Hast du da die Erde einfach in den Flur gerührt? Ja? Ist das nicht gut? Ja. Also in der Hoffnung, die verreist irgendwann. Ja, aber kannst, ja, ich laufe einfach da rein, weißt du? Wenn ich Zeug muss holen, Ja, dann habe ich die Schüle alles. dreckig machen. Ja, jetzt bin ich voller Erde. Ich muss wieder neue Ja, Kleider hast recht. waschen. Wir müssen mal die Kiste machen, die du erzählt hast, wo man kann Zeug entsorgen kann. Aha, ja, das stimmt. Kannst du machen. Kann Ja. ich sagen, wie. Ah ja, das machen wir nachher, wenn wir drin sind. Du brauchst einen Dropper, einen Eimer Lava, Haufen Redstone. Kisten. Ja. Ja, müssten wir alles haben eigentlich. He? Nein, was müssen wir? Nein. Schaufel wollte ich machen. Dann kommt das Kino, he? Fast and the Furious 7. Paul Walker ist der letzte Film. He? Schön. Also Apropos The zur Walking Hälfte. Dead. Die andere Hälfte spielt, glaube ich, sein Bruder, oder? Schon? Ja, gemeint. Nicht CGI irgendwie. Ah nein, das haben sie beim anderen wollen machen. Computer? Ja, da der wird geheißen, der Hoffman oder irgendetwas, der, der auch gestorben ist. Dustin Hoffman ist gestorben. Nein, ich weiß nicht, wie er geheißen hat. Der von Magnolia. Ah, das Hat er natürlich auch nicht. Ja, so ein Oscar-Preisträger und so, so ein dickere, weisse Haare. Aha. Der hat ja einen Film mitgespielt. Ah, im Hunger Games oder so. Okay. Hat er mitgespielt, aber noch nicht alle Szenen gedreht. Und dann haben sie zuerst überlegt, ob sie CGI-mäßig Computer die restlichen Szenen machen. Ist man schon so weit, dass man das kann machen? Ja. Anscheinend, also ob man es dann nicht merkt, ist dann die andere Frage, aber Brauchen Ja, sie keine irgendwie bin ich Schauspieler mehr in Zukunft. Ja. Ja, schon. Nur schnell eine aufnehmen. Ich bin so ein bisschen gespaltener Meinung dem gegenüber. Irgendwie finde ich es scheiße, dass sie etwas machen. Aber auf der anderen Seite ist es ja irgendwie geil. Weil, gut, ich weiss, ich bin nicht Fan, aber zum Beispiel wird man plötzlich wieder können Film machen mit dem jungen Arnold Schwarzenegger zum Beispiel oder so. Ja, auf das hat die Welt gewartet. Ja. Ja, wahrscheinlich mehr gewartet, als du denkst. Mit dem jungen Arnie. Ja, der alte ist viel geiler. Mit dem, Schon, der Pornos dreht. Ah nein, der hat kein Porno gemacht. Also einfach jung, einfach so Terminator oder so, so die Zeit. Ja. Oder halt einen anderen, oder? Einfach solche, die halt irgendwie jetzt alt sind oder schon nicht mehr rum sind oder so. Oder Zurück in die Zukunft Fortsetzung machen, oder? Mit denen, die halt irgendwie schon Parkinson oder schon gestorben sind oder so. Ja gut, das stimmt. Aber ich habe das Gefühl, das merkst du immer noch. Also, du merkst doch, wenn etwas Computer animiert ist. Ja, gut, momentan sicher noch, aber wie sieht es so in 50 Jahren aus? Gut, dann ja, dann vielleicht nicht mehr, aber... Ja. Aber ich habe das Gefühl, dass es ist ja gleich immer noch mehr Aufwand, als wenn du schnell einen Schauspieler, hoppala, Was passiert? engagierst. Ist etwas Helfen. explodiert. Ah, der ist geholfen gekommen, ja. Ah. Ist das dein Sings? Ja, ich tu mal deine XP noch aufsammeln da. Ja, kann man nicht einmal böse sein. Das Chaos, das du da angerichtet hast. Du hast dann wieder mit Erden auffüllen. Was? Das, was ich jetzt abgebaut habe? Wie einfach die unterste Schicht, dann, dass es wieder schönes Gras gibt. Oder was gibt's dort? Ein Häuslein. Wo? Habe ich irgendetwas von dir geklaut, das du noch brauchst? Nein, ist gut. Erde. Dann ist ja... Ja, die bringt das auch schon wieder. Welche Schicht hast du jetzt angesprochen? Ja, nein, einfach- Boden. Ja. Das ist ja dann etwa auf die Ebene mach, kommt's ja dann, oder? Achtung, dort kommt schon wieder ein Creeper. Wo? Ah, geil, sicher. Hey, ciao. Merci. Was will Irgendwo ich? da Was? ist noch Eisen gelegen. Also eigentlich die richtige Ebene wär die, oder? Richtig, ja. Und da So müssen müsste wir alles dann sein. wieder Erde sein. Tun. Ah, so. Ja, wenn gut, kein ja. Haus drauf kommt. Ja, aber das kannst du ja dann am Schluss machen. Kannst du dich mal auf das beschränken. Okay. Ja. Wenn jemand ein gescheites Schwert hat, kann er da den Enderman umbringen. Ich kann eins. Will jemand das machen für mich? Ich Soll nicht, ich's ich habe machen? Level 25. Ja, weil du mein Zeug geklaut hast. Nein, ich habe fast nichts von dir bekommen. Ich habe etwa Level 1 gehabt. Ja. Welcher Enderman? Was ist ein Enderman? Enderman, Ross da? Enderman. Jawohl. Was? Nein, was? Ich mach's fertig. Das Rost. Komm, Da du hinten. Enderman. Nein, ich keine Ja, Ahnung, wo erledigt. das ist. Sehr gut. Hast du eine Enderperle bekommen? Ja. Sehr gut. Nein, jetzt kommt ein Skelett. Ja, ich glaube, Heidi Zeit. Klum. Hast du Zeit gestellt? Nein, du hast doch. Ja, ich glaube, die wäre jetzt um. Schon? Mhm. Danke. Okay. Völlig drüber wahrscheinlich. Ja, wahrscheinlich. Ja, ein bisschen. Nicht so schlimm. Ja, dann sehen wir uns. Oh, du bist ein bisschen voll viel. Eine im Arm, eine im anderen Arm, eine im Knie, eine im Hals und eine in der Schulter. Ja, ich fühle mich nicht besonders. Ja, dann sehen wir viel. uns nächstes Mal. Okay, Merry Christmas. Bye, bye. Ciao. Ciao.